Die Wunde sind die Stellen, wo das Licht reinkommt. Alles kommt zu dem, der warten kann. Alles findet den, der nötig ist. Je mehr du suchst und rastlos eilst, Je mehr du ziehst und zerfst und stößt, Je mehr du die Kraft entblößt. Die Liebe kennt kein eigenes Halten, Kann nur in Freiheit sich entfalten. Der Glaube lässt die Seele stehen. Haltlos, zeitlos, raum, leben. Nur so als ob. Ein viertel Jahrhundert gespieltes Erwachsensein. Gefühlt, uralt, so jung vorkommend, unwirkliche Zukunft erleben. Dramatische Größen bevorzugen, schmerzenden Rücken vom Sitz. Manchmal mir zu viel, zu laut, zu leise sein, Zu temperamentvoll, zu nachdenklich, zu berührt, zu ehrlich. Zweifel von mir, zu überzeugt, zu negativ, Male ich alles schwarz. Und dann male ich blutrot und blendend weiß, Dass die Augen brennen. Ich male Tusche und dicken Filzstilten und Fingerfarben direkt. Ich zeichne nicht vor. Kein Zeitstil, ich strich hier und was ausradiert da. Ich male kreuz und quer. Ich streiche durch und male drüber. Ich schniere in Gemalten herum. Ich arbeite in mehreren Schichten. Ich male wie ein Kind. Aber auf einer Erwachsenenleinwand, Nicht auf einem Maljog. So merkt keiner, was ich tun. Nur so, als ob abstrakte Malerei, Nackten, Unzweifeln auf bestandenem Balkon In Sommerregnender Nacht und Donnerblitzender Schönheit diene. Denkende Leute sind sie zu den Kindern. So traurig zu glücklich explodieren oder implodieren. Wirbelsäulen kriechend plodieren. Auch die Küchenlampe ist nicht an draußen brennender Straßen Materne beleuchtend als bedeckende Weißgeschicht interessiert. Unwirklich. So schön. Gewisser Moment zum Teil. Klar, ich schaue zum Fenster raus. Wie war es? Ein Ton. Waffende Antwort. Ja. Noch ein, so als ob jemand im gleichen Land entfiel. Viel leichter. Ein Verbündeter, woanders nahe, Während die anderen erwachsen sind schlag. In wenigen Stunden aufstehen, Zur Arbeit gehen müssen und zu tun müssen. Als ob. Ja. Ich schien. Also das mood vom Dorf.